Ich möchte euch was präsentieren, was euch vielleicht Spaß machen würde. Was für Emotionen, also wenn es euch langweilig ist oder euch schlecht geht. Da gibt es was Farbenfrohes, zum Beispiel hier mit dem Wachsmalkreiden. Einfach in die Vase zu schmeißen und dann mit dem Föhn schmelzen. Dann wünsche ich euch immer viel Spaß. Ich würde es auf höchster Stufe machen. Seht ihr diese wunderschöne Vase aus der Glasvase war das? Also ich würde euch empfehlen, wenn ihr das nachmachen tut, dass ihr Handschuhe trägt, weil das ist echt sehr heiß. Also fast nur zu gern. Und das muss jetzt nur ein bisschen trocknen. Ihr seht, das läuft das noch alles. Sieht mega kreativ aus. Solltest du öfters machen. Na, tu mal das nach oben. Genau. Nein, dreh's mal um. Das läuft aber noch. Nee, dreh's mal um. Das ist voll. Das dauert alles nach unten. Das andere sieht voll rot aus und das andere voll so Richtung hellgrün und dann dunkel. Also, ich empfehle euch auf jeden Fall Handschuhe anzuziehen und auf höchste Stufe stellen, diese Föhn, dass es auch gut schmilzt. Und ja, das wäre auch Option für Weihnachten. Also wenn ihr Weihnachtsgeschenke machen wollt, da kann man schön was selbst machen, zum Beispiel sowas. Also das ist wirklich wunderbar. Also, Der Besenstaubsauger sieht auch sehr super aus im Hintergrund. geht jetzt um die Vase. Also, dann wünsche ich euch viel Spaß damit, wenn ihr das nachmachen wollt. Ist auf jeden Fall was Tolles, wo ich mich auch freuen würde, auf was Selbstgemachtes. Tschüss.